Liebesarten. Bruder, Schwester, Balgereien, Mutter, Vater, Kinderspiele, Freund, Freundin, Welten teilen, Adonis, Körper, Saftsucht, Rast, Objekt der Sehnsucht, Irreal, Gefährte, geschäftigen Alltags, einsamer Gegenpart im Spiegel, Geliebter, Geiler, Liebeslust, hast viele Gesichter, manchmal nur eins oder keins. Wildrose. Das erste Mal, da Dornen Rosen tragen, wenn nur mein Mund ein Tor zur schönen Hölle wird, schleck du den Sand, reiß mir die Maske vom Gesicht die Haut. Henker, wahre jeder Vernunft, häng am Galgen deiner Teufeleien auf mir, dein Stachel sticht in meine Erdbeeren, Münder, Mord, Blutgericht meiner Zweifel, Ende. Gottesanbeterin. Pro fressen will ich dich, nicht nur mit Haut und Haar. Will Schweißtropfen züngeln, schlürfen von deiner Haut, an Lust langsam sterben, Bloody Mary trinken mit dir und dann stürzen ins Nichts, solange die Sanduhr läuft. Schmetterling, überflügeln kannst du mich nur nicht fangen. Von Blume zu Blume flieh ich vor dir. Nur einmal kriegst du mich, darfst mich bestäuben oder auch begatten, mit deinem Schwengel tiefer in mich tauchen als hier ein anderer, mich zum Sprechen bringen, lieber noch zum Schreien. Zu dein und meinem Glück löse ich mich dann auf. Wollust. Den Mond willst du mir zeigen, sagtest du, die Sterne für mich fangen mit deinem Basiliskenblick. Auf meinen Leib sie regnen lassen, Milch- und Honigstraßen zeichnen, auf meine Haut mit Zauberfingern und mich mit deinem Liebesstab. Kein Spiegel hielt dich auf, nur mich sah ich darin und kurz auch dich. Pygmalion, nimmst mich, deine Frau aus Elfenbein, hauchst mit deinen Lippen rot wie Blut mir Atem ein, meine Haut weiß wie Schnee, taut unter deinen Händen, durch Herne, Dschungel, schwarz wie Ebenholz, kommst du zu mir in Aphrodites Hügeltal, kein Preis ist dir zu hoch und heiß dafür, die Welt hebt an zu singen. Danke. Inspiriert von einem poetischen Nachruf der süddeutschen Dichterin Ruth Neuer sowie der Erzählung Undine geht von Ingeborg Bachmann, mit der sich auch schon meine Mutter auseinandersetzte und die hier auch schon zweimal homiert wurde, oder wie sagt man das Wort? Gibt es nicht, glaube ich. Nur das Wort. Ikarus Schwester flog mit Feuer beflügelt, sucht den Sturz ins Meer. Hieß auch Undine, rief liebeslebenshungrig, komm nur einmal, komm. War eine de la Mancha, ihr Schwert nur das Wort, zielt mitleidslos ins Herz. Dies ist inspiriert von der autistischen australischen Schriftstellerin und Künstlerin Donna Williams und ihrem autobiografischen Roman Ich könnte verschwinden, wenn du mich berührst, und außerdem von einem Ausspruch Rainer Maria Rilkes, nämlich, darin besteht die Liebe, dass sich zwei Einsame beschützen und berühren und miteinander reden. Wenn du mich berührst, metallisches Glitzern, Augen fangen mich, schreien mir leise zu, ich könnte sterben, wenn du mich berührst, ich sterbe, du stirbst, wenn ich dich berühre,
Sag's mir, nein, nein, sag ja, ja, vergiss, wer du bist. Küss mich schreiend, ich küss dich zu Tode. Die unendlich vielen mit mir an einer Fessel, allein mit dir, mit mir, sind wir zwei Einsame, die sich frei beschützen, sich zart und wild berühren und miteinander reden. Dies ist inspiriert von der Legende der Aphrodite und dem Cross-Art-Projekt Aphrodite's Library der britisch-zyprischen Künstlerin Mary Plant. Inseln. Träumen, wo Unsterblichkeit aus den Tränen einer wild duftenden Scham blaue Blumen sprießen lassen will. Ankern im Licht der Weltensinne, erblicken das Paradies, Lügen strafen im Garten der Lüste, wo Schuld ist. Versinken, weil sogar Wasserschlangen weise werden sollten, im feuchten Garten Eden, stattdessen aber missverstanden sich häuten. Dies ist inspiriert von Pablo Nerudas reimlosen Liebessonetten und einem Satz Arthur Rimbauds, den Neruda in seiner Dankesrede zur Verleihung des Literaturnobelpreises zitierte. Bewaffnet mit brennender Geduld werden wir im Morgenrot der strahlenden Städte betreten, die allen Menschen Lichtgerechtigkeit und Würde schenken werden, so wird die Poesie nicht vergebens gesungen haben. Mein Text heißt Bewaffnet mit brennender Geduld. Fantasien galoppieren, wenn wir uns sehen. Roter Sand wirbelt auf der Aschenbahn. Ich und du wetten um alles oder nichts, welcher unserer Traber sich wohl ins Ziel träumt. Unsere primären Geschlechtsmerkmale bleiben schamlos verhüllt. Hand in Hand gehen wir. Rimbauds strahlende Städte gibt's nicht mehr. Make love, not war. Ist veraltet. Oder nicht? Seh aber doch die Welt mit anderen Augen, seit ich mit dir nicht mehr ganz so allein bin, meine Zeichen auf dir hinterlassen darf. Du glaubst nicht an fliegende Rösser, sagst du, sind bloß Märchen der vergangenen Kinderzeit, aber breitest erstaunt deine Flügel aus. Dies ist inspiriert von einer Serie von Fotovernähungen der Künstlerin Annegret Solter, die ich übrigens kenne, seit ich 5 Jahre alt bin. Der Titel dieser Serie ist transgenerativ und daraus entstand auch ein Zyklus von mir. Hier ein Text daraus. Altes Lied. Mutter, Vater, Kind, Kind ist das alte Muster, welches mich ins Uns verstrickt. Eigentlich aber ist eine Brustwarze der Nabel der Welt, um die herum sich alles dreht. Hände, die in Hautfalten wühlen, verschwenden Liebesgaben, graben sich in Mutters Titten. Wer seinen Füllhorn in behaarte Dreiecke entleert, ist kein König, nur manchmal Gentleman. Oder auch Vater werden ist nicht schwer, darum so mehr Mutter werden noch viel mehr. Neu ist das Spiel nicht, doch mit Eifer sucht er sie es immer wieder Glückes Lied gut. Der Tau des Tages Bote. Die Reise beginnt, ein Fussel auf der Erde, ein weinendes Kind. Kannst du noch Tränen lachen und Schachrasat zuhören? Schließe die Augen, lass segeln Wolken im Wind, höre grauen Ruf, sieh schwarz-weiß gebirrt Buntes, Farben entsteigen dem Nichts. Gras und Halm und Blatt schweigen im Auge des Sturms, sie fürchten sich nicht, ist doch nur der Abendwind, flüstern sie leise dem Mond. Wenn Sonne nicht scheint, Regen tropft und Tränen bringt, flüstern Blätter leis, immergrünes des Frühlings, Farbe der Unsterblichkeit. Öffne dein Fenster, sieh die Maikäfer fliegen und schillern im Licht. Sei ein Kind, wenn ein Käfer auf deiner Hand landen will. Ein Tropfen Wasser für den Garten der Seele ist grüne Hoffnung, Angst und Schmerzen ein Zeichen für den Hunger nach Leben.
Ein Tropfen Regen besteht aus 1000 Tropfen wie 1000 Worte. Ein Wort auf deinen Lippen trägt 1000 Worte mit sich. Draußen vor der Tür besingt ein Vogel den Mai. Hier drinnen bist du und breitest die Flügel aus, fliegst in deinen Gedanken. Erinnerst du dich an ihn, den toten Vogel, der so still dalag? Sein Grab und Kreuz gabst du ihm, warst ein Kind vor langer Zeit. Der Kuckuck draußen fragt nicht nach richtig und falsch, er will nur rufen, braucht keinen Sinn des Lebens, sein Sinn ist das Leben selbst. Sprich mit der Sonne, erzähl dem Mond, was du denkst, ruf die Sterne an, sie leuchten dir ungefragt, sind immer da, sterben nie. Ein Kuss ist ein Freund, ist ein konzentrischer Kreis in einem Krater, dessen Blut und Lava fließt, dich berührt und lächeln macht. Hast du noch Träume, die wie Boote der Lüfte still dahinsegeln, auf deren Flügeln du reist und landest am Dach der Welt? Ein Tropfen Wasser, eine Perle der Natur und ein wenig Salz. Wann immer die Welt durchdreht, lache oder weine ich. Sieh die Eidechse, auf sonnigem Stein sitzen, sieh ihr Aug flitzen. Greifst du nach ihr, ist sie fort, wirft Ballast und Schwanz von sich. Pflück Thymian wild, iss Mirabellen vom Baum, trink Brunnenwasser, vergiss Himmel und Hölle, nutze den Tag und die Nacht. Welle um Welle schäumt über Algen und Stein, rinnt, stürmt und regnet in das Meer meiner Träume, bedenkt nicht Ebbe noch Flut. Ein Frösteln draußen lässt Körperteile bersten, wild vom Wind umtost, bereit dem Sturm zu trotzen, bilden sie stumm Synergien. Grashalm benetzt Tau, Tropfen fällt in der Stille des neuen Morgens, an den du nicht mehr glaubtest in deinem Garten eben. Wo sind die Blüten, wo sind sie ach geblieben? Blüten deiner selbst, Knospen verloren geglaubt, treiben aus im Lebensherbst. Kennst du die Sprache der Blumen, wenn sie rufen nach dir und wachsen? Fragen nicht nach den Gründen, fürchten nicht Liebe noch Tod. Was du tust, tu es, warte nicht auf die Hure, die sich Danke nennt. Erzähl deine Geschichte, find in Schmerzen deinen Grund. Buchseiten rascheln, rufen mir beim Unblättern deinen Namen zu. Mache mich auf die Reise, trotz dass ich nicht weiß, warum. Schwer geht der Atem, weil Trauer verborgen ist. Ich kann nicht weinen, geh nicht über den Hades. Mehr kann ich dir nicht sagen.